Weil das ja unvorhersehbar war. Und plötzlich nimmer gegangen ist, also die alte Grafikkarten. Weiß denn Milton noch irgendwas? Weißt du, wo Pedro ist? Glaubst du, ich würde hier rumstehen, wenn ich wüsste, wo der Abtrünnige sich aufhält? Er muss für seine Taten bezahlen. Ich hoffe, es gelingt uns, das Auge zurückzuholen. Du musst uns helfen. Finde ihn und bring uns das Auge Innos zurück. Ja, wie immer, also Pedro ist mit dem Auge Innos davongeflitzt. Haben wir denn irgendwelche Anhaltspunkte? Das Auge Innos. Ja, wie sollen wir denn den finden? Und wir sollen die geschändeten Schreine, sollen wir reinigen. Und zwar mit dem geweihten Wasser. Da haben wir Karten auch gekriegt, glaub ich. Karte der heiligen Schreine. Gut, da wird es angezeigt, wo wir überall hin müssen und wo die Schreine sind. Das können wir dann auch mal langsam angehen. Jetzt muss ich aber nochmal nachfragen, wo der Pedro hingelaufen ist. Innos Strafe ist gerecht. Und zwar beim obersten Feuermagier. Ach so, der weiß nichts mehr. Ja. Dann werden wir uns wahrscheinlich selber auf die Suche machen müssen. Das will doch keiner wissen. Das hätte ich dir vorher sagen können. So, wir könnten ja mit die Schreine anfangen. Ja, nicht, dass das alles ist. Das hätte ich dir vorher sagen können. Teleport zum Kloster haben wir, das ist ganz gut. Glaubst du wirklich? Zu Xardas auf Nummer 6, das haben wir da. Genau das habe ich auch gesagt. So, und zacki, sind wir beim Dämonenturm. So, wie geht denn das wieder weg jetzt? So. Und wir könnten Xardas gleich mal einen Bericht vorbeibringen, weil wir grad da sind. Der wird wahrscheinlich hocherfreut sein, dass die Feuermagier sich das Auge Innos klauen lassen haben. So, war der Typ nicht da erinnert? Hey. Oder nicht? Wegen des unbekannten Teils der Insel. Belästige mich nicht mit Details. Ach so, das interessiert den nicht. Gut, dann machen wir uns auf den Weg, noch die Schreine zu reinigen. Ja, im Moment kann ich nur Ding aufnehmen. Gothic. Weil nebenher hab ich ja Far Cry und Pro Evolution Soccer laufen. Und GTA. Und das geht natürlich nicht mit der Onboard. Da fehlt natürlich die Leistung. Aber da hab ich gut vorproduziert und hab da ein paar Reserve, damit ich die regelmäßig aufladen kann. Aber zumindest kann ich Gothic aufnehmen. War da nicht irgendwo so ein Schrein? Jetzt muss ich mal auf die Karten schauen. So, wir sind wo? Ach, da unten. Okay, das heißt, da vorne, das weiß ich. Die schwarzen Typen haben wir ja alle kaputt gehaut da hinten schon. Aber denen werden wir noch früh genug begegnen. So, Schrein reinigen. Innos, gewähre mir deine Hilfe und reinige diesen Schrein. Ja, gibt Erfahrungspunkte. Wo wir natürlich nötig haben. Oh oh. Da ist doch noch einer. Ja, hat er wunderbar hingehaut. Und ich hätt gemeint, wir hätten schon alle kaputt gemacht. Dabei war noch einer da. Naja, jetzt ist er zumindest bei den anderen in der Hölle wieder. So, war da heraus noch ein Schrein? War nik. Aber ommert beim Leuchtturm. Also links ommert. Da kann man als nächstes hinlaufen. Und wir könnten nebenher gleich mal wieder beim Bogner vorbeischauen. Es war genau so, wie du sagst. Das ist doch lange bekannt. Da bist du ja wieder. Genau, da sind wir schon wieder. Ich habe hier ein paar Felle für dich. Wolfsfell, das ist gut. Gute Arbeit. Wenn du mehr hast, komm. Ach so, wir haben nur ein Fell dabei gehabt. Naja, immerhin 10 Goldstücke. Wir nehmen alles mit, was wir kriegen können. Regis. Elfrich. Ach so, das war der Typ mit Lucia, glaub ich. Ich glaub, wir haben noch Steintafeln dabei, wenn ich mich recht erinnert. Ordnung und Chaos zugleich. Und so. Oder? Na, haben wir doch nicht gehabt. Gut, das waren Steintafeln, die uns noch was beibringen können, also wo wir zusätzliche Punkte kriegen. Ich hab so einiges gehört. Er redet einfach zu viel. Das ist ja schrecklich. Bartok, was treibt denn der da? Wer sagt denn sowas? Er arbeitet auch den ganzen Ich will besser mit dem Bogen umgehen können. Okay, dann lass uns mal sehen, ob ich dir was beibringen kann. Mein Mann sieht das anders. Worum soll ich mich denn noch alles kümmern? Haben wir denn noch mehr? Komm wieder, wenn. Nick. Wirklich? Naja, können wir, Also, du bist schon treffsicherer geworden. Schlimme Zeiten sind das. Können wir immer brauchen, dass wir mit dem Bogen auch gescheit treffen. Er arbeitet auch. Wir haben zwar schon einiges an Erfahrung gehabt, aber Ich glaube da nicht dran. so besonders war das immer noch nicht. Wirklich? Das ist ja interessant. So, jetzt marschieren wir mal da auf. Da oben haben wir ja auch schon einige von den schwarzen Kuttenträger kaputt geschlagen. Und wie wir wissen, war ja oben da, ne, der hat dann die untoten Templer herzaubert. Die sich dann aber gegen ihn verbündet haben und den kaputt gehaut haben. Bei de Banditen waren mer aa noch net hinten. Banditen? Ach, Jack is widder do? Netten Turm hast du. Nicht wahr? Geh ruhig ganz nach oben und sieh dir den schönen Ausblick an, mein Jung. Fühl dich hier wie zu Hause. Ach so. Zuletzt waren do noch die Banditen. Des verwundert mich grad e bissel. Vielleicht hat's em gelangt, weil mer einfach zu langsam waren oder zu lang braucht haben. So, wo is denn jetzt der Schrein? In der Richtung oder weiter oben? In der Richtung. Vielleicht sollt mer mal speichern. Man weiß ja nie, was do hinten lauert. Ich hoff doch mal, keine Untoten. Weil schleichen gern mal solche Skelette rum. Ach, do hammer'n schon. Gut. Reinigen mer den Schrein do. Wie beten? Ich glaub, wir müssen ihn reinigen. Gut, vielleicht is er gar net verhext worden, kann aa sei. So, pass auf, kemmer sammer von do hinten. Jetzt, wenn mer do weiterlaufen, dann kemmer, glaub ich, beim Bauernhof wieder außer. Halt. Do könne mer umschauen. Oh je, wo sammer denn jetzt? Waren mer do schon mal? Zum Leuchtturm. Gut, do sammer kemmer. Aber in der Richtung waren mer doch schon mal, weil mer doch do Banditen gejagt haben. Und do vorne is der Bauernhof. Und do müsst irgendwo der nächste Schrein sei. Pass auf, ich schau nochmal auf die Karten. Do san gleich mehrere. Okay, werden mer mal schauen. Damit mer die alle erwischen. Ach, do schau her, do steht wieder einer. Do waren mer nämlich noch net herum. Ja. Is ja gut. Ja, klappt doch ganz gut. Noch mehr von dene?